Hi Kumpel, ich hab dir ja gesagt, ich komm wieder. Dann bin ich an der Reihe. Und ich lebe den Rest meiner Tage wie ein König. Da ist kein Matador, Guapo. Er nimmt nämlich mich. Ich bin der schnellste, böseste Stier von allen. Wieso? Kämpfen, kämpfen, kämpfen. Ich werde nicht gegen dich kämpfen, Valiente. Ja, zeig's ihm, Dad. Nächstes Mal nimmt er dich, Dad. Wer hat dich gefragt? Dein Dad kämpft in der Arena um Ruhm und Ehre. Kann man nicht auch ohne zu kämpfen, der Champion werden? Meine geheimen Tricks. Der dumme Stier war zu weich. Und wer zu weich ist, geht immer drauf. Snappy! Alles in Ordnung. Okay, du bist dran. Mein braver Junge. Du bist mein braver Junge. Hey, ich dachte, ich bin der brave Junge. Du bist mein braver Junge. Oh dear to call AAAHHHHHH GASP No, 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 oh Den all that insecurity I kind of found a new me I'm okay with OH MY NECK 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 Komm schon, Horchep, wach auf, na los! Hör zu, ich hab schlechte Nachrichten. Äh, äh, ich unterbrech dich gleich mal. Schlechte Nachrichten sind nämlich tabu. Start! Maria? Oh nein, ein Hund ist ein Hund und ein Stier ist ein Stier. Ja, genau, normal. Hey, ne? Bruder? Hey, aufhören. Visa. Dann komm ich auch nicht mit. Ne. Tieren wir doch Paco mit. Nette Idee, oder? Ja, klar. Hier, blem gehen, blem gehen, blem! Ah, was tun? Was soll ich tun, was soll ich tun, was soll ich für ein... Eins, zwei, drei, vier, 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 zehn! Uh, nicht geschläft. Ah! Oh, Joris, oh, Joris, du kriegst einen anderen Ballon, ja? Grazie, Signor. Vielleicht ist dieser Glob... Ja? Oh, Maria, es ist ein... Haft weg! Lauf zurück zum Hof! Ich halte sie auf! Oh nein... Oh nein... Vorsicht! Warre oder Karte? Oh nein... Nein! Sofort anhalten! Das ist ein Missverständnis! Halt! Oh! Oh! Meine Fresse! Echt stilvoll, Jungs! Raus! Oh! Aufpassen, Freundchen! Du hättest mich locker... Wow! ...innerin zu sein! Oh, okay... Das sind ja Brustmuckis! Das war ein Versehen! Und hast du wirklich ein Baby gegessen? Du denkst, ich hab ein Baby gegessen? He's a brick! Ah, da, da, da... Ach ja? Früher war ich nervig, aber jetzt nicht mehr! Ferdinand? Bist du das? Hey! Das ist ein lächerlicher Name! Du bist hier wieder angetanzt, um uns einzuschüchtern! Ich verrate dir mein Geheimnis! Du zack, Ziege! Ah, jetzt redest du mit meinem Hintern! Ach! Witziges Kerlchen! Weißt du, was du bist? Stierisch gemein! Einige Dinge werden sich wohl nie ändern! Arena noch besser da! Und zeige dir, wo der Hammer hängt! Kapiert? Willkommen zurück, Ferdinand! Egal! Komm, Kumpel! Ich zeig dir deine neue Hütte! Au! Ist das nicht toll? Boah! Boah! Schlaf schön, mein Großer! Lass dich nicht von den Bettwanzen! Au! Das mit den Bettwanzen war kein Sch... Ähm... Wollt ihr mir etwa meine Sachen klauen? Wir sind keine dreckigen Wiesel! Genau, wir sind dreckige Igel! Sie weiß, was wir sind! Ah! Bitte kau nicht auf uns rum! Meine größte Angst ist es totgekaut! Lass dich nicht täuschen, Schwester! Das ist ein Zuchtbetrieb für Kampfstiere! Hm? Und nicht für Schoßhündchen! Nein! Blume! Bleibt hier! Ach, Liebwuch! Da überlebt ihr nicht einen Tag! Hm... Ich geh wieder nach Hause! Ich geh! Ich geh! Heilig! Hey! Könnt ihr mir vielleicht helfen? Wie komm ich auf die andere Seite? Oh! Hi Huf! Hi Huf Josef! Hi Huf Sisi! Oh! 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 Ronaldo! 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 Das du schaffst das! Hey Guapo! Bleib ganz locker! Oh Mama! Hey! Tut mir echt leid! Wer? Ich liebe dich! Arme! Beine! Brust! Füße! Papa! Der Beste! Gegen den Besten! Ja! Wir vermitteln den Bestestesten! Ja! Nummer eins! Lass dich nicht treffen! Nummer zwei! Zerstör alles, was sich bewegt! Und Nummer drei! Elvira! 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 Keiner kann Lieblingsschüler leiden! Na los! Gehen wir da raus und geben 110 Prozent! Tür auf für die Stiere! Aaaah! Zum Ruh der Schaplanz! Anrabe! William Hilder! Aaaaaah! Sie springen bei uns! Ha! Hat nicht wehgetan! Können wir endlich mal kämpfen? Komm schon! Reiß dich zusammen, Guapo. Reiß dich zu. Rindviecher? Wir standen nämlich da wie Rindviecher. Und zwar wie richtige Rindviecher. Ich... Sieh ihn dir an, mein Junge ist ne Killermaschine. Oder Ferdi? Nein, ich bin keine Killermaschine. Seht mal, wen sich Ronaldo ausgesucht hat. Wer ist jetzt der Oberstier? Aha. Wow! Oh nein. Macht's gut, ihr Lutscher! Oder Hackfleisch! Bis dann, Hackfleisch. Bones? Ferdinand! Gib auf, Alter! Hey, du bist dran, Großer. Senor Matador guckt übrigens. Sieh, du dämliches Hass! Zwei, drei, vier... Hier, ruht! Na, neidisch? Aus, nein, raus! Ich bin ein... Häschen! Häschen? Nein! Oh nein! Päschen, lebt! Tschuldige, dass ich dich fast getötet hätte! Das warst du, hab ich recht! Nein, Angus. Das war ich. Ich kann nicht besonders gut sehen. Wo, wo, wo! Oh! Oh! Ich kann... Ich kann... Siehihi! Ich hab's geschafft! Ich hab dich endlich bi... Ich hab' mir sehr leid, die Stimmung zu zerstören. Darf ich dich kurz mal entführen? Hörgefies auf, deinen Konkurrenten zu helfen! Als Tanz. Ja, schau's mich an! Mu, mu, mu! Was sagt ihr jetzt da? Dudelt euch die Rübe, was? Hörgefies auf, deinen Konkurrenten zu helfen! Genau, das ist es! Ein Lächeln! Schon morgen bin ich im Siegeltransporter. Hört nicht auf ihn, Leute! Er hat recht. Hund gegen Hund, Stier gegen Stier. Und am Ende alle auf die Ziege. Ein Stier möchte gern aus der Casa del Toro ausbrechen? Ha! Viel Glück dabei, Amigo! Nein, tu's nicht! Widersteh! Widersteh! Ball! Ich kann nicht! Ich kann nicht! Sch Forever. Wie ist ein He Kollege? Kn affect! Schaum aut! Schcaum aut! Schf! Wie alle hier. Da brat mir doch einer eine Schafherde. Ich habe keine Angst vor gar nichts. Wer zu weich ist, der geht immer drauf. Der da ist der beste Stier. Weißt du was das bedeutet? Ein Schwert durch seine Birne. Hörner an der Wand. Nun hängt es. Geht's her, sah mal wieder gut. Wie kommst du da herein, du stinkerter Stier? Von Igel für alle! Hey, ich bin gar nicht von Ronaldo ausgewählt worden. Hilf mir! Hilf mir! Ja! Okay Leute, denkt euch! Los! Häschen! Schaff rechts! Waaaaaah! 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 Na los! Tschuldigung! Hups! Meine Schuld! Hup franciszt! Der letzte Mal ist die Menschen! Kommt schon, Leute! Steele wurde auserwählt, um gegen Ronaldo in dessen letzten Kämpfer zu treten. Kenpfer! Sacko! Lech! Was? Nein! Lass ihn am Leben! Hey, Pac-Man. Oh, ich liebe Liebe. Oh, ich liebe Liebe.